Sonst noch was? Unsere Einheiten sind bereit für den Kampf. Meine Einheiten. Die mach ich do hoffe. Ja, pass auf, jetzt brauch ich. Ich sag mal. Wir werden im Wohlstand leben. Ich hab keine Baracken. Schön hier. Da mal weggert. Die brauch ich nimmer. Weil Ressourcen hab ich keine mehr. Feuer frei, Buam. Wir reißen die Hütten einfach nieder, oder? Ja, haben wir gleich. Halt das. Kommen Sie mit den läppischen Bomben. Hier auf die 6 und die da. Jetzt mal auf die 7. Ach so, das haben wir schon. Ja, gut. Achtmal, bitteschön. Denn es passen grad acht rein. Gemeinsam sind wir stark. Da lauern Feinde. Ach so, schau mal das an. Die sind ja schon voll. Geil. Ja, grad praktisch. Gemeinsam sind wir stark. Das heißt, da rein. Die genauso. Ja gut, sie kommen. Ja, was treibt denn der da? Der schießt wie ein Blöder. Ja gut, pulverisiert. Mir entkommt keiner. Aber ich muss zugeben, es ist relativ wenig Gegenwehr, gell, von den Amerikanern. Ich schleiche mich an. Die haben scheinbar schon aufgegeben. Ich bleibe in Deckung. Ja, sag mal, haben wir da noch mehr? Wir müssen mit allem, was wir haben, angreifen. Ach so, das ist der Eingang. Jetzt haben wir doch. Moment einmal. Ich nemm mal alles, gell? Mann, ich schott da nicht. Jetzt haben wir doch. Ach so, schau, der Schwarzmarkt. Unser Scud-Sturm ist einsatzbereit. Unsere Atomrakete ist startbereit. Das ist doch sehr gut. Wie kann ich denn? Wo sagt er? Ja, schießt schön. Aber nimmer lang. Na gut. Der Ranger ist gestorben. Im nuklearen Feuer. Alter, schick die. Jetzt hat. Die haben einen da rein. Start der Atomrakete. Das nukleare Chaos startet. Der Mann wird hässlich, ha? Aber richtig. Oh. Aber die müssen irgendwo irgendwelche Dinger haben. Kraftwerke, seht das? Die haben immer noch Strom. Na gut, die Batterien, die hammer eena weggert. Ja, sag amal. Jetzt hat der mir meine Dinger zerstört, schön. Zumindest een davon. Raus da. Psst, das stimmt hier nicht. Ich brauch nämlich die Herrschaften an der Front. Sie haben das Tarnungsupgrade. Was sagt der? Panzerbrechende Munition. Jetzt hammer panzerbrechende Munition. Sehr gut. Was wollen Sie von mir? Abbau Panzer, oder? Und die da. Pass auf. Schick, Jaffi. Alles an die Front. Ja, pass auf. Was hat der noch? Der hat sich das wieder aufgebaut, schön. Starte Scud-Sturm. Sag mal, wo hat denn der die Kohle her? Ich warte. Ich zerquetsche sie. Wohin jetzt? Kann ich das Ding weghauen, ha? Schon, oder? Normalerweise. Das geht schon. Gute Arbeit, General. Glückwunsch zur Beförderung. Der Bunker is weggert. Wir stürmen. Normalerweise haben sie keine Chance, oder? Gegen die Overlords. Der Feind schickt Bodentruppen. Verteidigen Sie unsere Basis. Was schickt der? Was? Wir haben einen Krieger verloren. Da sag mal, was is denn da alles hinten? Da bin ich deppert. Wir stehen ordentlich unter Beschuss, oder? Tät ich sagen. Ja, da schön. Die Tomahawk. Das war die Tomahawk. Ja gut, ein bissel angeschlagen. Und wir brauchen einen neuen Overlord. Einen haben wir zerstört. Pass auf, meine Verstärkung. Die brauch ich da oben. Ja, was haben sie da hinten? Ja, schau dir mal das an. Flugfelder. Über und über. Ah, da die Partikelkanone. Ja, schau, die haben sie wieder Saft. Darf das sein, ha? Es steht auf jeden Fall fest, gell? Dass sie nicht aufgeben. Overlord. Welche hab ich da? Der mit die Bunker und der mit dem Propagandaturm. Was brauchen Sie? Pass auf. Einer mit der Gatling Gun und einer mit dem Bunker. Überall lauern Feinde. Das System schützt uns. Also, Reparatur stabil. Wo geht's zur Schlacht? Chaingun-Upgrade verfügbar. Ja, sag mal. Kann der mir da hinten einer in den Rücken fallen, ha? Schon, oder? Eine Abwehr bauen. unterwegs. Unsere Atomrakete ist startbereit. Die Atomrakete. Die Partikelkanone ist Geschichte. Welche Partikelkanone? Was? Von was redt der? Starte Atomrakete. Nuklearschlag gegen den Flughafen. Oh. Aber sie stehen noch schön. So erfolgreich war das gar nicht. Hey, sag einmal, hab ich denn keinen Arbeiter, ha? Ja, was tut denn der da? Musst du da festhängen? Unser Scud-Sturm ist einsatzbereit. Sehr gut. Jetzt bau ich das da her. Ich beeile mich. Scud-Sturm. Pass auf, die haben bestimmt wieder die Dinger aufgebaut. Starte Scud-Sturm. Was brauchen Sie? Vorsichtig sein. Eine da. Und die Herrschaften und an die Front. Mich hält nichts auf. XXL. Jawohl. Jetzt sollte der Sturm weg sein. Weg das. Jetzt haben wir die Dinger weggehad. Ist das alles? Ein Bunker. Und die Partikelkanone. Jawohl. Das schaut schon mal gut aus. Wir stürmen. Jetzt muss da mal aufgeräumt werden, gell? Da gibt's zu viele Amerikaner. Was haben wir da so? Wir haben einen Flieger verloren. Die haben schon wieder Strom. Jetzt, ich weiß nicht. Woher haben die den Strom, ha? Ich zerquetsche sie. Wir haben einen Krieger verloren. Oh. Ja gut. Die Dinger halten nicht besonders viel aus, gell? Ja gut, Verstärkung. Einfach da. Wie schaut denn da unten aus? Bearbeiter. Was wollen Sie von mir? Und dann baue ich mir das Ding da. Bauen wir da her. Ich tue mein Bestes. Das Scud-System schützt uns. Ich bin bereit. Die setzen wir jetzt. Moment, meine Panzer. Hol ich auf die drei. Weg das. Das Räumkommando. Gegen die ganzen Overlords hat er keine Chance. Beseitigt. So gut, zeig das. Kurz und schmerzlos. Ah, schau mal, die so. Do haben se noch Kraftwerke. Kä Wunder, dass die noch Strom haben. Aber jetzt knipsen mer ihnen den Strom ab. Die haben die Stromrechnung net gezahlt. Aber ich muss zugeben, die Mission ist relativ einfach, gell? Es dauert nicht lange. Und die Overlords sind ziemlich überpowered, gell? Ja, war's das, oder wie? Jetzt haben wir ganz schön aufgeräumt, oder? Die Amerikaner am Ende. Während die westliche Allianz und der Asiatische Pakt mit gegenseitigen Schuldzuweisungen beschäftigt sind, feiern die Anhänger der IBG den Abzug der WA-Streitkräfte aus Europa. Der Verlust ihrer Stützpunkte ist für die angebliche Supermacht ein herber Rückschlag. Der WA-Präsident begründet den Abzug indessen mit dem erhöhten Truppenbedarf zur Sicherung der Heimatfront. Nun, da die Vorherrschaft der westlichen Allianz gebrochen ist, werden uns die mutigen Führer der IBG in eine ruhmreiche Zukunft führen. Das war ein Bericht von Omar bin Ghazali. Okay, sagt das. Die Terroristen haben gewonnen. Okay, wir waren mit den Terroristen erfolgreich und haben die Kampagne abgeschlossen. Als nächstes werden wir mit dem Asiatischen Pakt weitermachen. Servus.